Der Winkler kom in sein Freibad am Weiher die junge Lansinger auf sei Seiten ziehen. Und drum legen der Sascha und Zara und die Griene Partei ihren Plan dabei einmal wieder zurück. An Gregor seine Spezin richten alles her für die heimliche Hochzeit am See. Und sei preißische Gspusi kimmt dahinter und gfreit sich drüber. Wie's aber nachher so weit is, sagt's im wichtigsten Moment auf einmal na. Auf des aufi verschwindt der Gregor und lasst sich nimmer blicken. Und sie is ganz traurig, weil's meint, dass jetzt aus is mit ihrer Liebschaft. Aus Versehen redt das Bärli schlecht über der Uschi sei Gwand und danach über ihre Haar. Zuerscht is beleidigt, aber danach sagt's Dankschee, weil's auf die Weis auf e neie Idee gekommen is für ihre Zoden. Danach is mit ihren Alten bei einer Videokonferenz mit einem Geschäftsmann. Aber alle zwei passen nicht gescheit auf. Drum wollen sie in Zukunft wieder direkt verhandeln. Maya macht allwi nur Reklame für die Schmier. Aber es stellt sich allwi mehr heraus, dass das e Gangsterfirma is.